Initialisiere Engermusik präsentiert KC, Rebel, enger rebellieren KC, Rebel, enger rebellieren Nr. 1, sie sind am labern auf Sadein Ich trag mein Herz auf der Zunge Mir egal, ob dir der Song gefällt Ich sage, was ich will Ich heiße nicht umsonst Rebell Die Boulevardpresse berichtet live auf ZDF Was will dieser Rebel jetzt vermitteln Mit seinem Gangster-Rap auf NP20 BILD oder WAZ, der Rüpel-Rapper Ich spreche nur die Wahrheit aus Ich bin der Lügenbrecher Jetzt bekommt der Richter dieses Schwanzgesicht Ne Meise, Mittelfinger hoch Aber das Klanggericht ist leise Angesichts der Zeilen Am Rande des Verzweifelns Künstlerische Meinungsfreiheit Danke für die Scheiße Rap-Rebellisi Hallo meine Freunde Mein Name ist KC, Rebel Und guck mal, was ich hier halte Das hier ist keine Alufolie Das hier ist Wie das hier schon rausguckt, ne? Heute packen wir etwas ganz Besonderes aus Und zwar, meine Freunde Was haben wir denn hier? Mein Album KC Rebel Bena Rebellion Das hier ist die Rückseite Das hier ist die Vorderseite Und jetzt schauen wir mal Was sich hier hinter der Folie verbirgt Oh, wessen Stimme war das denn? Guck mal einmal, wessen Stimme das war? Tschüss, Göttmin ist Stimme Das war der liebeswerte Summer Jam Weil wir sind hier im Studio gerade Und nehmen gerade auf Für das kommende Summer Jam Album BBB Aber was bedeutet BBB? Keiner weiß Das werden die Leute bald Das werden die Leute bald erfahren Und hört mal einmal kurz rein Das reicht Mehr gibt's noch nicht Natürlich werdet ihr diesen Song Werdet ihr Könnt ihr in voller Länge Könnt ihr euch den geben Auf der Tour Auf der Tour Auf die linke Tour Heißt die Tour Summer Jam und KC Rebel KC Rebel kommen auf die linke Tour Und ich pack mein Album Bänger rebellieren aus Auf die linke Tour Übrigens Meine Freunde Wir sind am 24.5. in München Am 25.5. in Stuttgart Am 27.5. Nürnberg 31.5. Hamburg 1.6. Hannover 6.6. Frankfurt 7.6. Weinheim 8.6. Wuppertal Meine Freunde aus dem Landtag Werden mich da auch besuchen 14.6. Lünen 15.6. Köln 21.6. Osnabrück In diesen Städten Werden Summer Jam und KC Rebel Zu sehen sein Auf die linke Tour Kommt vorbei Und wir haben dick Spaß So Weißt du wie teuer das Album ist Gemmo? Ich weiß nur Dass es zu günstig ist Du weißt Dass es zu günstig ist Aber du kennst den Preis nicht Der Preis für dieses Album 12,99 12,99 Meine Freunde 12,99 Die meisten Rapper Die Alben machen Haben für 12,99 Nicht zu bieten Ich dagegen Habe 17 Songs Auf meinem Album Featuring Farid Bang Ravka Mora Schwester Eva Vega Plus PA Sports Auf dem Album Banger Rebellieren Und schaut mal Was ihr für 12,99 Bekommt Meine Freunde Und zwar Seht ihr das? Seht ihr das? Seht ihr das? Einfach so Tue den noch mit drin Für Nüsse Wenn ihr das Mit auf die Tour bringt Bekommt ihr darauf Auch ein Autogramm Wir machen Fotos Machen wir sowieso 100%ig Wir sind nicht so Wichser Wir machen Fotos Wir setzen uns Mit den Fans Auseinander Mit unserer Hörerschaft Mit den Rebellen Und Ja Das ist das Album Was im Buckle Drin ist oder so Das zeige ich jetzt Noch nicht Oder wollt ihr mich Ficken Wollt ihr direkt Rein einmal Ich kann dir nicht Alles verraten Aber sehr stylisch Für 12,99 Schaut euch das mal an Boah Sieht schon ein bisschen Illumäßig aus Ja das wollte ich gerade Sagen Schon ein bisschen Illumäßig Und wir reden nicht Von den Headlinern Initialisiere KC Rebel Banger Rebellieren 3. Mai 2013 Standard Edition iTunes Edition Limited Amazon Edition 3. Mai KC Rebel, 3. Mai 2013 Übertragung beendet